mit dem Clement Wieser, unser Experte. Clement, wie geht's euch? Genuss, den Morgen, ja. Ist ja auch gut angefangen? Ja, noch ganz prima. Hoppla. Im Schnee ein bisschen, mit dem Wiesen. Ja, ich bin das letzte Mal bei uns gesehen, hat es schon ein bisschen Schnee gegeben, hat schon so gefroren, gell? Ich komme noch einmal, aber wir müssen immer noch einmal sagen, Achtung beim Schnee. Achtung auf der Straße. Muss man machen, was darf man nicht machen? Gibt es vielleicht Nächtigkeit zwischenher? Dann wechselt alle fort. Vielleicht gibt es da eine Nächtigkeit. Und in der halben Stunde werden wir uns sogar ein Rot geben. Wenn man ein Auto wie nicht ganz neu ist, als man es ein bisschen von innen ein bisschen putzen. So wie wenn man Maquillage macht, sieht man frischer aus. Und das geht auch fürs Auto, gell? Toni Reps? Ja, statt sagen, wir machen den Cholesterol vom Auto weg. Ah, das ist noch besser. Ja, das ist noch besser. Das ist länger teuer. Das Auto mit zum Doktor, da geht jetzt der Rolle weg. Da kommt eben hinten rein und alles raus. Voilà. Mit da drüber werden wir erst verraten. Aber Spaß an Bord, es ist, als man, wenn man ein Auto hat, wie schon, man kann schon mal ab 2-3 Jahren, gell? Ja, ab 50, 60, 30 Kilometer ungefähr kann man das schon ein bisschen machen. Mal einfach die Pièce putzen und das Auto ein bisschen besser fort und die Pièce länger halten. Gibt es da ein Rot? Ihr werdet uns mit darüber sagen, wie heißt das? Dekalaminage. Dekalaminage. Ein Hydrogen. Aber das müssen wir probieren im Scrabble der Zeit. Und alle gute Rot gibt der Rest am 0388 25 12 12. Der Clement Wieser ist unser Experte. Bis am 9:30 auf France Bleu Elsass. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Einfache Wörtchen aus 2 Buchstaben nur. Deinen Ring will ich tragen, als Zeichen unserer Liebe, damit jeder sehen kann, dass wir 2 uns gehören. Dieser Ring hat kein Ende und sein Anfang ist ein Ja. Ja, ich will alles mit dir teilen und bin immer für dich da. Dieser Ring hat kein Ende, so wie die Liebe ewig ist. Ich will in guten wie in schlechten Zeiten bei dir sein. Ein Wort und 2 Ringe, was für ein Happy End. Ohne Wenn und Aber, bis dass der Tod uns trennt. Was auch kommt, wir wollen stark sein und zueinander stehen. Diesen Weg durchs Leben wollen wir gemeinsam gehen. Dieser Ring hat kein Ende und sein Anfang ist ein Ja. Ja, ich will alles mit dir teilen und bin immer für dich da. Dieser Ring hat kein Ende, so wie die Liebe ewig ist. Ich will in guten wie in schlechten Zeiten immer bei dir sein. Für immer und ewig. Für immer du und ich. Dieser Ring hat kein Ende, so wie die Liebe ewig ist. Ich will in guten wie in schlechten Zeiten immer bei dir sein. Dieser Ring hat kein Ende, so wie die Liebe ewig ist. Ich will in guten wie in schlechten Zeiten
dieser Ring, Nick P. auf francebleuelsass.fr. 11 Minuten nach der Nina auf ihrem Rindal Radiosender. Horisch uns und lüge uns zu. Der Clement Wieser ist bei uns im Studio. Er ist's. Voilà, wenn er uns lügt, ist einer. Voilà, guck, der ist's. Voilà, ich bin da. Und natürlich sind wir miteinander in der halben Stunde vom Auto zu reden, wenn ihr eine Freude habt über das Auto. Voilà, ihr habt ein Problem am Auto. Auch kann ich schon ein bisschen vielleicht etwas verraten. Aber natürlich nur wenn wir ins Garage kommen, gell? Wenn sie ohne das Auto sind, kann man nicht viel sagen. Gell? Schlimm zum Morgen. 0388 25 12 12. Clement, schon einmal, wir denken hier mit dem Glodis, aber heute Morgen mit dem Reihen, gell? Aquaplaning, was ist das genau? Aquaplaning? Aquaplaning, das ist, wenn das Wasser vom Pneu nicht schnell genug weg bringen nicht. In dem Moment haben wir eine kleine Pellikül, wenn es sich zwischen Stroß und dem Pneu macht. Und in dem Moment ist es wie auf dem Glottis ein bisschen. Ja, und wenn es nicht glatt ist, kannst du wuchs auch ein bisschen glatt, ja, es ist wuch. Und das ist, wenn man nie Pneu haben, kann das auch passieren, gell? Wenn aber trotzdem, es will nicht heißen, wenn man jetzt ein Loch sieht, dass man voll nicht muss. Voilà, genau. Es kann noch schlimmer sein, wenn es keine guten Pneu sind. Es ist immer schlimmer, wenn die Pneu abgelaufen sind, nicht? Aber wenn die Pneu neu sind, mit dem, dass noch 1,5 mm ungefähr Pneu auf der Reifen haben, wenn noch 1,5 mm Wasser auf der Straße haben, ist es rar, nicht? Aber wenn er jetzt in ein Loch fährt oder so, kann es selber sein. Und in dem Moment, wenn er in ein Loch fährt, tut sie so lüpfen und dann noch Schicht Wasser zwischen der Straße und dem Pneu. In dem Moment wissen wir nicht, wie er noch kommt. Und das ist auch gefährlich, wenn wir zum Beispiel auf der Autobahn sind und überholen, gell? Manchmal, dann ist auf der Sitz, wie es als und ist noch schlimmer mit den weißen Strichen. Mit den weißen Strichen, wie wir auf der Autobahn haben. Und mit dem Wasser sieht man Salz nicht immer. Und in dem Moment, wenn man drauf kommt, ist es zu spät. Und manchmal gibt es noch größere Lager, da muss man auch nicht hinfahren, schon kann es im Motor ein bisschen schaden. Ne? Ja, das ist noch schlimmer. Ne? Ja. Das denn manchmal gibt es Wasser nicht schnell genug ab. Wenn wir Inundation haben und so Dings, nicht manchmal sieht man in der Stadt, hinter der Brücke, wie das Wasser hält. Ja. In dem Moment darf man überhaupt nicht hinfahren, weil wenn das Wasser in den Luftfilter kommt, hat der Motor hin. Es gibt eine Kompression, nicht die Luft gibt eine Kompression, aber wenn da Wasser nicht hinkommt, geht der Kurve und der Motor hin. Das denkt man mal, ob die Kommission nicht macht. Auf dem Parking ist so große Loch gewesen und einer mit einem großen Wagen, da hingefahren und es ist ein bisschen tiefer gewesen, wie er seine gemeint hat. Und alles kaputt. Und dann trägt man. Und es ist eine bald Weihnachten gewesen. Ich weiß nicht, ob es gelangt hat für ein neues Auto. Meine Achtung gern, wie gesagt, war im Rutschen und das gilt auch jetzt im Schnee, gell? Auf dem Schnee? Gute Pneu. Sowieso aufpassen, nicht gute Pneu, Winterreifen? Du hast Winterreifen, wie man sieht, denn sie sind nicht gerade, nicht gerade am Pneu entlang, aber so mehr so Gritzen, so, ne? Sie mehr so Gritz. En fait, auf der Seite vom Pneu haben wir das Zeichen von der Olve, nicht? Und einen Flocon, nicht? Und wenn wir das auf dem Pneu haben wir einen Schneepneu. Und was dann wissen wir, ihr könnt einen Schneepneu haben, wie er abgelaufen ist, für den Schneepneu, aber wie er noch ein bisschen vorgehen auf der Straße normal. Nicht? Polden Sie für den Sommer? Genau, eventuell polden. Aber es ist besser, wenn man Schnee hat, wenn es einfach ist auf der Straße, wenn die Straße trocken ist, ist immer einfach für zu fahren. Also es ist schlimmer, wenn man dreckige Straße hat, wenn man abgelaufene Straße hat, wenn man Schnee drauf hat und so was. Und so Dings mit dem Wasser. Und in dem Moment müssen wir nicht Pneu danken. Und da haben wir viel Arbeit momentan mit den Schneepneu, ne? Seit der letzten Woche ist es unglaublich. Alle auf die letzte Minute, schon keine Zeit geht, schon Frau im Spital geht, schon das, ja. Voilà. Am besten ist, wenn man ein bisschen davor denkt, ist es besser. Nicht? Und was ich immer sage, Schneepneu ist nicht nur, wenn es auf dem Boden weiss ist, wenn noch 3 bis 4 Grad haben, wenn sie ist der Schneepneu besser, mit dem, dass der Kautschuk, wir haben mehr natureller Kautschuk drin und im Moment ist der Pneu weicher und hebt besser auf der Straße. Und das ist schon wichtig momentan, dass, wenn ihr etwas sagen oder freuen, 0388 25 12 12, wir werden vom Winterdienst ein bisschen reden, auf der Straße Achtung gehen und natürlich die Pneu, wenn man nicht, egal wie fortschmissen wir, und das letzte Mal gesehen mit dem, für die Umwelt, das machen wir Recyclage, man bringt es in eine Garage, wie das macht, als es noch keine Schaden gibt für die Umwelt. Natürlich ist France Bleu Elsass du dabei. Hashtag Agir pour ma planète. Viertel noch nie, der Clement Wieser ist bei uns in unserem Studio. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. C'est ainsi que les jours défilent, c'est ainsi que la vie s'en va. Plus de mots et plus de possible, plus de force dans
pour se prendre par la main, ni pour se soulever du sol. Devenu trop lourd le chagrin, c'est déjà la fin du chemin. Seul définitivement balayé par le vent, secoué en dedans, allongé sur un banc. Définitivement un peu calme, un peu blanc, encore un peu vivant, sans trop savoir comment, sans trop savoir pourquoi, sans trop savoir pour qui, mais véritablement seul, définitivement, seul, définitivement. C'est ainsi que les choses se meurent, c'est ainsi que l'amour s'éteint. Il brûle encore comme il demeure, brûle les lèvres et les mains. Hier est encore aujourd'hui, il durera aussi demain, dans des regrets endoloris, dans le foulard des parfums. Seul, définitivement, balayé par le vent, secoué en dedans, allongé sur un banc. Définitivement, un peu calme, un peu blanc, encore un peu vivant, sans trop savoir comment, sans trop savoir pourquoi, sans trop savoir pour qui, mais véritablement seul, définitivement, seul, définitivement. Seul, définitivement. Harry Chapitel-Wich, de Marc Lavoine, seul définitivement. 20 Minuten auf francebleuelsass.fr. Wenn allein sind, 0380 25 12 12. Da haben noch zwei Männer im Studio von France Bleu Elsass, wenn uns zuhören. Einer kann mit euch reden und der andere kann euch gute Rot gehen fürs Auto. Ihr habt der Wahl, wie gesagt, der Wahl ist schon im Studio. Und rufen uns an, der Clement Wieser sagt euch alles, über was ihr Auto anbelangt, alles, was man nachlösen mit Lohn. Zum Beispiel, wir haben viel von der Winterreifen geredet, aber mit dem Winter muss man die Lichter noch gut lösen. Die Lichter noch gut lösen, die Bremsen vorlösen und was wichtig ist, wenn man Salz auf der Straße hat, müssen wir so da putzen. Warum? Weil da haben wir das Salz, wenn es sich auf das Chassis besetzt, oder auf die Bremse oder auf die Kanalisation und so Dings. Und das müssen wir dringend putzen, weil wenn wir im Winter schon noch einen oder zwei Schnee haben mit Salz, setzt sich der ganze Tag auf das Chassis und wenn ihr nichts macht, Jahr danach, nicht, in dem Moment hat der Salzzeit für korrodieren. Das frisst alles da mal auf. Da am besten, wenn man vom Winter rauskommt, das Chassis dringend gut putzen. Es gibt die Stationen, machen es nicht. Das Heim nicht, machen nicht. Ihr macht das auf die Station, da haben wir das ganze Tragwasser, wie es abläuft und wie in den Dekanteur geht, nicht? Weil das müssen wir auch aufpassen, für die Umweltverschmutzung, was wir vorher gesagt haben. Ihr dürft dort auch nicht mehr überall waschen. Mit egal wie die Produkte. Ja, natürlich. In dem Moment gehen wir in die Station, Chassis putzen
over ingen, dass das Ding alles der Maschine Und braucht. ja, extra eine Küve, glaube ich, wie sie leeren, gell? Genau. Extra sucht noch Das heißt, man ein Separateur d'Hydrocarbures. ein Separateur d'Hydrocarbures. Nur so weiter in Morgen. Noch wären wir noch von Hydrocarbures reden, ne? Hydrogen. Hydrogen, das ist noch etwas anderes. Jesus Maria. Das werden wir in 3-4 Minuten erwähnen mit dir. Aber zuerst muss man auch, wie gesagt, die Lampe nachschauen, ob die Lampe funktioniert. Man denkt nicht dran, wenn man fortgeht zum Morgen, denkt man, ja, es brennt, ab mit. Aber man sollte vom Auto rausgehen und zuerst schauen, den Kehr machen, ob alles brennt, gell? Das sollte am besten sein, wenn man für ein Motorrad den Permis macht, nicht? Lehrt man das, dass man jeden Morgen, wenn man fortfährt, dass man den Kehr macht vom Motorrad für schauen, ob alles damit stimmt. Das macht aber niemand mehr noch echt. Nicht viel, aber mit dem Auto überhaupt nicht. Ja, Und mit dem Auto sollte man es machen. Und das Erste, was zu machen ist, die Batterie nachschauen, dass es kalt wird. Und wenn es so kalt wird, so wie die Woche jetzt ein bisschen, was wir machen können, das ist an der Dere oder an der Scheibe ein bisschen Silikon auf die Schuhe machen, dass es nicht klappt. Und natürlich, wenn ich nicht Appell de Phare mache, es ist nicht für ein Salusave oder für eine Achtungssystem. Falls Weil nicht. Ich erlaube, wie kaputt und wenn ich hübe und mache, was willst du denn? Voilà. Achtung, gell, und halte vielleicht auf die Zeit, gell? Das nicht immer verzieren. Gell? Sind Leute, sie verzieren, es ist einfach egal was. Und zum Beispiel auch, wenn es nicht geht, am Auto, am besten tut man es nur lösen. Für die Kontrolltechnik ist es das letzte Jahr ein bisschen ernster geworden. Hat er schon ein bisschen Retour von den Leuten, was meinen Sie? Ja, sie hatte jetzt normalerweise am 1. Janvier 2019 hat es noch einmal ein bisschen strenger sollen werden. Für den Moment ist es jetzt ein bisschen ausgesetzt, bis im Mai oder Schwein, glaube ich. Es ist für die Sicherheit. Es ist für die Sicherheit, es ist für die Leute auf der Straße. Die Leute, wie bis jetzt immer so da gehalten haben, haben kein Problem. Das machen sie so wie das 2 Jahre. Gell, alle 2 Jahre ist es, wenn man ein Auto hat. Zuerst 4 Jahre und dann alle 2 Jahre. Und wenn es ein Vehikel utilitär ist, in dem Geschäftswagen mit 2 Plätzen, in dem Moment müssen wir alle Jahre Kontrolle Antipollution machen. Also für die Luftverschmutzung immer noch Achtung, #Agir pour ma Planète Aktion für die Umwelt und das machen wir auch. Und zum Beispiel gibt es etwas wie auch wichtig, für die Luftverschmutzung, wenn man das Auto gut nur lösen lässt und Pjäse wechselt oder das System mit Hydrogen, gell? Ist richtig? Ja, Hydrogen. Dekalaminationsmotor heißt man das. Aber das hilft auch ein bisschen, für wenn ihr Luftverschmutzung machen vielleicht. Gell? Ja, ich habe letzte Woche Joe Diallo putzen, nicht? Mazutfuel, nicht? Wie ich gesagt habe, was alles da mit denen ist, kann man ja gar nicht denken, dass man das nicht putzen kann, einmal im Jahr, nicht? Und mit dem Motor ist es genau dasselbe. Und es ist besser für Pjäzer, fürs Auto, gell? Für ja, es ist proper, wenn sie nicht. Das ist genau dasselbe wie alle Kanalisationen putzen, wenn sie nicht. Und im Moment haben wir bessere Luft, haben wir bessere Gasöl, besser Benzin. Und so da läuft besser und leichter. Und das werden wir auch mit dir sehen, wie das funktioniert. Dekalamination à l'hydrogène, da erfahren wir ein bisschen mehr. In ein paar Minuten, ja, es ist gut, der Motor haben wir angebracht. Gut, Arnaud Ford für euch auf francebleuelsass.fr. Der Clément Wieser, also deux jours, voilà, hat es sogar erkannt. Der Clément Wieser, durch. Ja. Horisch dich auch zu, wenn ihr eine Freude habt, 0388 25 12 12. Wir brüßen wieder mit dem Clément Wieser auf France Bleu Elsass, noch am Jean-Pierre Schlager. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. So haben wir uns getroffen, ich und du. Jeder mit seiner Gitarre, sich nicht weit gesehen von einer Gare. Der Zug voll spielt der Zug. Die Stadtbände dort sind sofort, gerade bin Schmetterling weit fort. Auf der ersten Reihe laufen wir zu. Et quand la nuit va tomber sur la voie ferrée, ich Großstadt weit weg, schon de Ville. On n'entendra que les notes et le bruit de nos bottes. Unterm Vollmond blass und still. On va n'oublie dall'altra parte, come in una festa al mese di mai, senza mai pensare a tornare. Nous sommes perdus in l'univers. Como le grand saucelle s'adouce dans les filles et passate.
Et quelquefois je me souviens, ceux qui nous ont lâché les chiens et jeté des pierres au visage. Ils n'ont rien empêché quand même, puisque le seul métier qu'on aime, c'est la bohème et le voyage. Et quand la nuit va tomber sur la voie ferrée, on sera bien loin de la ville. On n'entendra que les notes et le bruit de nos bottes sous la pleine lune immobile. Vierviertel mit dem Jean-Pierre Schlag auf France Bleu Elsass.fr. Ein Lied auf Elsassisch, wenn es ist voll, der hat eine Stunde voll mit nur Lied auf Elsassisch. Jeden Tag ob der 2 auf ihrem Rindal Radiosender da wieder mit uns im Auto sind mit der Applikation France Bleu, die Apps France Bleu und mit dem Clément Wieser, Nevestron, Saint-Duron. Clément, wir haben vorher vom Ski geredet, wir haben auch gerade nicht vergessen, für Kette, gell, wieder mitnehmen, nicht kaufen und in den Koffer machen und ja, wenn ich mal drauf bin, mache ich es drauf. Wie viel machen das? Wie viel machen das? Kaufen das, machen das in den Koffer und dann von diesem Brüch habe ich es, aber probieren nicht. Und dann, wenn wir dort sind, oh je, wie geht das jetzt? Geht das? Und dann haben wir noch Schlangen wie stehen, und dann gibt es Accident und dann gibt es Probleme. Nicht? Am besten müssen wir das Ding immer probieren. Vielleicht nicht fahren mit, aber gerade Leute, man es richtig anschnallen kann. Ja, so, voilà, das muss stimmen drauf, nicht? Weil manchmal gibt es einen Fehler, wie ein Wanderer zu klein sind, wenn zu klein sind oder zu groß. Nicht? Und in dem Moment müssen wir aufpassen, ob wir sicher sind, ob es überhaupt auf unsere Pneu geht. Passt nicht. Donc am besten machen wir das heim. Wenn es geht, im Garage noch einer Droge in die Hand, sind ja nicht im Nassen. Und nicht im Golden. Und nicht im Golden, machen das gemütlich und schnallen eure Pneu an mit Kette und in dem Moment wissen wir, ob es passt oder nicht. Wenn wir das wieder alles zusammen schön hängen in den Koffer und wenn wir es prüfen, wissen wir, wie es geht. Und das gilt auch für Portbagage, Portski? Ja, vielmal sieht man alles auf der Straße, wie man Portbagage, Ski verliert oder und auf der Autobahn. Und das kann gefährlich sein. Mit schwer machen wir nicht manchmal drin, nicht? Aber oder Schwerpapa. Oder Schwerpapa. Nicht nur die Frau. Ja, stimmt. Aber also immer auf, ob alles zusammen stimmt, gut fest ist, so ist und dass die Sicherheit drüber sind. Das ist auch wichtig, wenn ihr gute Ferien verbringen will und wenn ihr ein bisschen weniger Benzin will, vielleicht benutzen über am Fahren. Wenn ihr vielleicht nicht alle 2-3 Jahre ihre Plätze wechseln. Da ist ein neues System, das heißt Décalaminage mit Hydrogen, das machen ihr bei Formula Automobil. Ja, stimmt. Ja. Wie funktioniert das also? Also das ist ganz einfach. Wir machen Hydrogen vorne in der Luftfilterung. Nicht hinten? Hinten nutzt nicht viel. Manchmal ist es besser vorne als wir hängen. Es geht hinter uns noch. C'est ça. Ja, voilà, genau. Und so wie der Kirchbach, das Kirchbach vom Auto. Und am besten macht man das in den Luftfilter, lässt man den Motor drehen und Hydrogen in der Wand putzt. Es ist wie Pyrolyse, wenn er eine Furcht putzt, nicht im Dämm. Das wird wie Staub in der Wand und das geht alles zusammenhängen vom Müsbau-Früß nicht. Und die ganze Pièce wie das ganze Jahr Öl, für welche Innenwände oder Gasöl oder Benzin und Luft waren Innenwände tragen und sie versporen sich nicht manchmal nicht und auf der Kautschuk das ganze Ding, das wird ein bisschen weicher und wenn man das putzt, ist es besser. Hydrogen ist shit, es kostet nicht oridier, Jonathan, es kostet ungefähr 100 € für das Ding zu machen. Wenn man das alle 50, 60, 30 Kilometer macht, hat man weniger Schaden auf dem Motor, nicht? Da was Vanneger ist und das ganze Ding, braucht man weniger wechseln. Es ist wie immer, wenn man putzt und innerhalb, braucht man weniger wechseln. Und wenn man
von innen, wenn sie putzt, ist es genau dasselbe wie sie, wenn sie. Ich sage, es ist nicht die 100 Euro für manche ist dir, aber wenn man denkt an alles, was man nur erst bezahlen müsste, weil die ganze Pièce wie hingehen, nur kannst du noch dir. Ja, natürlich, es ist bei dem, wie ich sage, ein Vaneger zum Beispiel kostet auf einem Motor, auf einem klassischen Motor, Auto kostet zwischen 500 und 700 Euro. Ja, Nicht? und dann mal lieber 100 bezahlen, wenn es ein bisschen länger gibt. Genau. Und wenn ihr das macht, braucht ihr praktisch einmal auf 10 nicht wechseln. Und es gibt für andere Pièces noch vom Motor, Ja, gell? natürlich. Und natürlich auch vom Benzin. Es kostet vielleicht weniger Benzin. Ja, wenn ja. der Motor gut funktioniert, braucht man vielleicht weniger. Man trinkt weniger drauf, gell? Man trinkt weniger drauf. Es ist immer dasselbe. Das ist genau dasselbe, wie wenn man Velo fährt und wir halt bremsen, wie die trinken nicht. Müssen wir mehr müssen wir mehr trinken. Für Auto ist genau dasselbe. Die Pneus sind wichtig, die Luft ist wichtig, das Benzin ist wichtig, es ist alles wichtig, dass da alles zusammen schön richtig läuft. Normales Öl, die Fluidität vom Öl im Motor und in der Boîte de Vitesse ist auch wichtig, weil wir noch ein bisschen sattes Öl haben, läuft es auch wieder schwerer und bricht auch wieder mehr. Nicht? Und das ist nachher, was exterieur ist mit der Porteski und das Ding, das muss alles zusammen schön drauf sein und dann bricht noch weniger. Und natürlich kann man zuerst kommen bei Mumle Formula Automobil. Muss man doch Rendezvous nehmen? Wir sind bereit, ihr könnt kommen, wann ihr will, vom Montag bis am Freitag. Und ist das lang gemacht? Schnell Ich gemacht? ungefähr 1,5 Stunden. Ah, voilà, donc da kann man Genau, auf dem Platz bleiben. spazieren gehen, durch die Bäckerei nicht wieder, voilà, geht doch schon nichts machen, gell? Sowieso. Oben noch Kaffee gemäht, ich brauche nichts Spezielles. Und natürlich, es ist nicht, für die, die es nicht ruhig, was die dann sagen, probieren es schon Probieren einmal. es. Ja. Und natürlich, Ich war schon ein Unterschied. ich hätte die Maschine kaufen, wenn es kein gutes Resultat No, gibt, gell? sicher. Ich hätte es schon mehr blöd, als es da wäre. Es ist überhaupt kein Risiko. Wir können nichts Schlechts machen, das ist sicher. Aber das werden wir also probieren und alle Informationen finden wir auf francebleuelsass.fr mit dem Klimavisor, wie da unsere gute Rotschleu kennen hat, auf ihrem Rindal-Radiosender. Wir wünschen Ihnen alle eine gute Fahrt und natürlich, du denkst mir, der Winter ist immer noch da, gell? Ja, ist überhaupt. Wir müssen Noch ein bisschen aufpassen. nachschauen. Es noch 1,5 Monate, gell? Und wir werden sowieso im nächsten Monat wieder finden fürs Auto, Nord-Leu-de-Lune auf France Bleu Elsass. Merci Clément. Mit Plaisir. Und mit Hydrogen lohnen wir wieder fortgehen. Schön. Bis ein anderes Mal wieder. Richtig schön. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass.